Wilde Rosen von Alexis Anselm Rumpelt unter dem Pseudonym Alexis A. Aus Deutsche Dichtung der Neuzeit. Gelesen von Alisa Julie. Die wilden Rosen waren erblüht, sie blühen ja nur ein paar Tage. Da schmückte sich Rhein und Waldesrand mit dem rosigen, duftigen Flittergewand, als ginge ein Mädchen im Hage zum Tanzgelage. Die Sonne schien und der Himmel war blau, in schimmernden Ätherwellen kam kräftig herab von den Bergen die Luft und aus den Tälern stieg würziger Duft. Es sprangen in lustigen Fällen die rauschenden Quellen. Da hab ich vom ersten Morgenlicht den Weg in die Felder genommen, bei den blühenden Buschen hielt ich Rast, hab ihr lachendes Bild in die Seele gefasst, bis am Himmel die Sternlein glommen und der Mond gekommen. Und des bin ich froh, denn schon ist's vorbei, fern hör ich ein Wetter tosen. Auf den Bergen lasten die Wolken schwer, die Luft ist grau und es wirbelt umher, der Wind die Blätter der losen, verblühten Rosen.